Guten Tag! Jan Smith ist seit über elf Jahren mit seiner Frau Lisa zusammen und verheiratet. Zusammen leben sie mit den drei Kindern im niederländischen Wollendamm, einem 22.000-Einwohner-Ort. Aber viele fragen sich, wo sind seine Kinder? Und jetzt macht der sympathische Sänger Ernst. Er zeigt sie, und zwar auf seiner Instagram-Seite. Wir haben für dich die Fotos. Ja, seine Kinder sind in der Zwischenscheid schon ganz groß geworden. Eines der drei Kinder hat Lisa mit in die Ehe gebracht, nämlich die Tochter Femme. Das erste gemeinsame Kind Emma wurde 2010 geboren. 2013 folgte dann das zweite gemeinsame Kind, ein Junge namens Sen Smith. Nun zeigt Jan voller Stolz seine beiden Großen auf Instagram. Sohn Sen ist sein Ebenbild, schreiben einige Zonenfotos von Jan Smith.